Da komm ich in das hure Loch rein da. Ich habe noch drei Leben. Schon. Hat jemand den Lift geholt? Nicht wirklich, ich auch nicht. Achtung, ja, jetzt geht's los. Los, komm mit! Yes! Die haben Verstopfung damals. Ja. Es kommen sehr viel durch den Schacht durch und es ist alles verstopft. Alles wird gut. Ganz ruhig, ganz ruhig. Vorsicht! Nein! Kommt da her, ihr verdammte. Nein. Hey, noch voll gekotzt auch noch, ey. Ja, ich eben auch. Gott verdammt! Nein, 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 nein! Nein! Nein, ich hätte es geschafft, Mann! Wir leben noch, wir leben noch, einer lebt noch, sie lebt noch. Frau! Komm! Schnell, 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 nein! Du bist zu Los, los, los! Los, steh auf. Ey, kann die nicht ein bisschen. Ja, sie hat's geschafft, sie hat's geschafft. Ah, geil, Mann. Ich bin ja Wow, ist das jetzt knapp gewesen, ey. Schau das an, sie ist schon am Verrecken. Brutal, ey, fuck. Wow! Urgeil! Verdammte Scheiße, ey. Ah, ich habe noch das Medipack, Mann, ist das nicht geil? Du hast noch eins? Ja, Standard. Sexy, Mann! So, ihr Verdammten. Du Wichser, ey! Komm da her, Mann! Du Wichser, ey! So, auf geht's. Ah, sei. Hey, was ist los, ey? Scheiße, Mann! So geil mit der verdammten Zigarettenschnorre. Schau, wie er schaut, ey! Halt, ey! Nimmt's Energie weg, nicht, oder? Nein. Da kommst du halt auf Drogen, ne? Gell, jetzt seine Augen, Mann! Voll auf Cocky, ey! Schau mich an! So geil, alle am Sind wir schon Sterben. da? Voll alle am Sterben, Mann! Du voll grün, ey! Vor allem die Ursui, ja, gar nicht mehr. Die ist einfach leer. Es ist einfach leer. Wir müssen einen Zugang. Es ist ja voll verblühtet, Mann! Schau sie mal an, ey! Scheiße! Geht's wirklich nicht gut. Ja, sorry, Baby, aber ich kann dir nicht helfen. Irgendetwas steht im Weg. Ah. Ich kann nicht mehr zurückkommen. Hey, Energie wäre geil, Mann. Ich habe noch eins. Verdammt! Ich hat's echt. Wow, schau das an, Mann. Weißt du, und da und alles voll Zombies. Ey. Das Paradies. Das ist vielleicht ein Scheiß hier. Ja, komm mit. Oh. Oh, fuck. Lebst du noch? Nein, Also, ich bin am Boden. Ja. Warte. Ich habe den Dings auch noch gerade in die ewige Jagdgründe geschickt. So erwischt. Dann haben wir Bruce. Ja, voll easy. Der macht mir immer aufs Gewehr rennen. Der ist auf Gocki, Mann, der Hure. Oh, geil, Schuss! Und läuft vorher, Mann. Ja, aber Oh, ein Bitch ist wieder irgendwo da. Hier durch kommen wir zum Dach. Glück gehabt. Ich glaub, ich schaff's nicht. Wo ist sie, Mann? Hey, irgendwo muss es doch etwas geben mit Dings, ne? Oh, Wichser. Einer mich Ich weiß. angekotzt. Wow. Kiss den, Mann. Da, wie sie, ey. Ich bin weg. Nein. Tot. Ja. Verdammt. Ja, du bist ja noch voll, Mann. Das schaffst du schon. Hinter dir. Bitches. Ah, da ist der Fritzerraum. Du schaffst es nie bis in den Raum. Gell, hey, immer kurz vorher, hey, da drehst du durch, hey. Gibt's gar nicht, ey. Oh, das ist doch schwul, ey. Oh, shit. Dem hab ich gar nichts gemacht, ey, vor dem bin ich geflüchtet, ey. Scheiß Tank, ey. Da. Hey, Medi. Muni, ey, Leben. Geil. Jetzt nochmal eins reinhauen, ey. Da. Die über Desert Eagle, Mann, wo ist die? Da hat's noch Rohrbomben und Mollis. Alle am Stöhnen. Weißt du, es kommt jetzt gleich. Über den Bosskampf, Mann, da werden wir elendig sterben. Es gibt einen Bosskampf. Ja, da auf dem Dach. Das ist so geil. Ich kann nicht anders als auf euch zielen, Mann. Es tut mir so leid. Lade nach! Ja, Oh shit. wo wir auf den Heli müssen warten. Aha. Da ist noch. Keine Ahnung. Was? Keine Ahnung. Ah, keine Ahnung. Dort, wo Ja, Tausend genau. kommen und so. Ja, jetzt kommen jetzt. Yes, wir müssen einfach draufhalten. So geil. Ich warte mit der Bombe wie ein Depp, ey. Hä? Ich mit der Bombe am Warten wie ein Depp. Bist du aufs Dach rauf? Nein, ich bin da. Bei euch hinter dir. Ja, jetzt geht's los. Geh rauf, Mann, nicht runter. Da ist der Landeplatz. Mal schauen, ob wir das schaffen, Mann. Muss auf jeden Fall nicht starten gerade, gell? Flatsch! Was starten? Den Knopf drücken Oh, fuck, ich bin dort, wo wir runtergefallen. müssen. Oh. Jetzt kommen da etwa 3 Milliarden Gegner. Okay. Ich weiß gar nicht, welchen Knopf, ehrlich gesagt. Ja. Irgendwo siehst du einen Knopf, drücken einfach nicht. Okay. Oh, Medi! Ja. Nein! Gib mir auch eins, Mann! Gib mir auch! Ich Ja, nur keine Panik. Du die heilen und dann nimmst du gerade eins. Nimmst noch eins auf Reserve. Ja. Also. Ich tu da schnell ein paar Sachen organisieren. Was nimmst du für eine Knarre mit, Mann? Hier liegt eine Waffe. Ja, ist schwierig, Mann. Ich hab noch einen Behalte, glaub die. So eine Mini-Uzi oder was das ist. Was ist das? Funkruf annehmen, hast du das gemeint? Ja, tu das noch nicht machen. Okay. Kopfteil jetzt da nicht so über Kanister und so grümpeln. Weißt du, jetzt kommen ja verschiedene Wellen, wo hure viele Zombies kommen. Ja. Das müssen wir jetzt überleben, bis der hure Heli kommt. Ja, locker, oder? Ja, ii, Ja, wir das müssen einfach starten und da innen, alle vier da innen hocken, nicht? Wo? Ja, weißt du, das Problem ist, es kommt mit der Zeit kommt einer, zuerst kommt ein Tank und dann kommen zwei, vielleicht sogar drei nachher noch. Und wenn die drei da innen sind, die hauen uns tot wie nichts. Ja, dann gehen wir raus, wenn die kommen. Aber einfach solange die Zombies kommen, sind wir da innen, nicht? Ja, nein, eigentlich sollten wir uns verteilen. Ah, da hat's die hure Drecksding. Weißt du, dass überall, dass man ein bisschen kann ballern und schießen und so. Ja, also, ist bereit. Ja, starte mal. Okay. Ich gehe einfach mal aufs Dach. Ja. Hast du gestartet? Ja. Ah, okay. Also. Ah, da ist noch das Geschütz, verdammt. Kannst du mir Deckung geben von hinten? Okay. Sie kommen jetzt von überall, aber ich habe nur ein relativ verkackte hure Ding. Dort auch noch auf dem Gebäude dort hat es noch Mollys, hast du gesehen? Ja, voll. Ja, ich geh jetzt dort rüber, hör auf. Was ist da noch? Wir müssen es noch starten, wir haben es gar noch nicht gestartet. Mal, der Typ hat mal etwas geschnorrt, ne? Ja, wir sollen uns parat machen, aber warte. Ach, kommen wir gerade. So, Ja, okay. 15 Minuten. Oh. Jetzt wird's lustig, ey. Verdammt. Weiss ich komm mit, schau da schon, ey. Raufgeklettert, Mann, wie Arschlöcher, ey. Hilfe! Ich brauche da Deckung. Ah, fuck. Oh, verdammt. Ey. Autsch, autsch, autsch. Das wäre geschützt, ey, nützt genau ein Fuck, ne? Ja, das Problem ist, sie müssen einfach in meinem Radius kommen. Ja, genau. Los! Yes! Scheiße, scheiße, ey. Ich höre es einfach hinter mir nur ballern, wie gestört, Mann. Lade nach! Oh, die erste Welle. Jetzt kommt wahrscheinlich ein Tank. Ein fetter Mann, da ein fetter. Wo ist er? Da unten. Nein, er hat mich angewichst, Mann. Der hure Wichser, ey. Yes. Gut. Jetzt dort kommt er. Ich hab keine Schüsse mehr jetzt gleich. Ja, du musst runtergehen. Ah, Da ah. ist er, da, da, da. Oh, fuck, fuck, fuck. Nein! Hey, wie hat er mich gehauen, ey? Lebst du noch? Ja. Ich probiere gerade da unten reinzukommen. Ich habe noch zwei Energie, Mann. Nein, verdammt! Hm. Shit, mich jetzt schon. Ey. Tot? Hey, hilf mir doch ein bisschen, Mann! Nein! Bist du weg? Ja. Ja, nein. Nein, eine Sekunde bevor der hure Fuck da war. Ja, was läuft jetzt? Geht's weiter, oder was? Ja, ich vermute das. Oder siehst du mich irgendwo in einer Tür innen, nicht, oder? Nein, was läuft? Kopfdammi, was ist das gewesen, ey? Oh, verdammt, ey. Achtung, ey, jetzt. Hinter dir, hinter dir! Du- Zunge, Zunge, Zunge! Ah, ist so geil! Ey, wow, ist das geil! Starbit! Fuck, Mann! Oh shit! Oh Mann, nein, Füße können dran, ey, alle zusammen, ey. Oh, zum Betsy und Stumpf in der Fresse! Geil, so geil! Nein, wieder angekotzt, ey! Gott, der will nur Feiss da, ey. Hinter dir ist ein Teil, wo einfach. Ich gehe nicht mehr, Mann. Hau ihn ab, Mann, ey! Fuck! Ey, ich brülle. Gott, verdammt! Ey, shit, was ist jetzt? Haben wir es geschafft? Ja, ich hab es geschafft, Mann. Du bist gestorben. Fuck! Ey, shit, ey, jetzt bin ich fast übergegangen. So geil. Besorg deine Wunden.